Hi Leute, wir spielen heute das. So, können wir so machen. Jetzt geht das. Mama, mein Hals brennt. Können wir den Leute. Mein Hals brennt. Heute hier Ja, wir lernen schon für Hauptsache, dass der Hals brennt. okay, oder willst du mal einen Bonbon? Die Mama hat einen Hustenbonbon und dann mal Schluckwasser. Gib mal her. Hä? Bitte. Hier ist die Bonbon. Hier ist die Bonbon. Das ist deine. so machen das einfach mal. Hier das. Okay, gut. Ja, wir sind bei den Goldenen. Dazu kann man auch was rausschreiben. So, kaufen wir schnell die Drohne. Wo ist sie? Die Drohne. Nicht, hier auch nicht, auch nicht. Hier. So. Mach ich schnell so. Den da. Karte. So, Werbung ist immer blöd, die Werbung. Ist echt blöd. Ich hoffe, du bist gleich vorbei, Werben. Hey, Matteo, du hältst das iPad auch falsch rum, ja? Ja. Du bist auch ganz falsch. Da ist der Home-Button. So. Nimmst du immer noch auf? So Mach ich dann. haben wir. Ja, lebst du? Ich hab rausgefunden, man kann das Handy da während bedienen. Ja, Dann mach ich dir während das Spiel. so. Machen wir. Ja. Kaufen wir den Anfang. So, da. Golden können wir auch noch ein. So. Den machen wir wieder. Die Drohne auch. Die Drohne hier. Hier ist sie. Den da. Den da. Nein. Mist. Und jetzt ist nochmal probieren. Das ist blöd. So. So, also sag dann mal bis tschüss, bis zum nächsten Mal.